Hotel un mir gebt. Hotel Dieper. Hab ich gebt. Aber darum geht's überhaupt net. En Traum hab ich gehabt. Zuerst hab ich überhaupt nix damit anfangen können, aber jetzt is alles sonnenklar. In Indien. Dann hat er gemeint, der Max, also ihm war's am liebsten, wenn wir halt direkt da runterfahren und das mit dem Hotel da unten erledigen. Des trampt a bissl. Na, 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 na. Des war net irgendein Traum. Des war genau so ein Traum wie damals, als ich als Bub getraumt hab, dass ich in dei rotes Modellauto neisteig. Weißt des noch? Ja, des weiß ich noch. Genau. Und diesmal ich ganz alloa an einem Fluss. Und gegenüber ein paar Buam, die Ball spielen, ein Hund mit einem roten Halsbandel und ein Elefant, der über die Brücken läuft. Und dann streu ich die Aschen von der Tante Anni ins klare Wasser. Ja, und? Ja, und dann erscheint eine Frau. Und durch die Begegnung, ich weiß nimmer genau warum, aber durch die Begegnung werd ich Komiker. Ihr habts überhaupt kein Geld net. Wie wollts denn des machen? Doch, ein bissl eins hab ich schon. Und was meinst du, wie viel Geld, dass wir erst haben, wenn wir das Hotel verkauft haben? Und ein Drittel kriegst du. Die Hälfte mag ich haben. Okay, die Hälfte. Schlag ei.